Das hier habt ihr sicherlich schon mal irgendwo gesehen, im Fernsehen oder im Internet. Das ist das Coronavirus. Und dieses Bild hier, das zeigt, wie neu gebildete Coronaviren aus einer infizierten Zelle herauskommen. Und dieses Bild ist was ganz Besonderes, denn das ist hier in Jena entstanden, in einem Elektronenmikroskop der Universitätsklinik. Und es ist total wichtig, solche Bilder zu machen, denn die helfen uns, das Virus besser zu verstehen, damit diese Pandemie wirklich irgendwann mal vorbei ist. Aber vorbei ist vielleicht das falsche Wort, denn wenn man sich im Internet umschaut, dann liest man immer wieder, dass uns sowas wie Corona jetzt öfter passieren kann. Aber stimmt das wirklich? Steht die nächste Pandemie schon vor der Tür? Höchste Zeit für einen Faktencheck. Hey, ich weiß nicht, wie es euch geht, aber wenn ich mich an meine Kindheit zurückerinnere, dann war sowas hier immer ein Highlight. Im Zoo oder im Tierpark im Streichelgehege sein und dann füttern, anfassen, halt richtig nah an den Tieren dran sein. Aber so eine Nähe, die hier im Tierpark völlig okay ist, die kann bei anderen Begegnungen mit Tieren richtig gefährlich für uns werden. Nämlich dann, wenn Tiere Krankheiten haben und diese auf uns Menschen übertragen. Zoonose nennt man das, wenn ein Krankheitserreger, der sich eigentlich ganz wohl in dem Tier fühlt, einen Wirtswechsel macht, wenn man in engem Kontakt ist. Also dann auf uns Menschen übergeht. Und das passiert ständig. Fast 2/3 aller Erreger, die uns Menschen krank machen, bekommen wir von Tieren. Und das kann durchs Essen von Tierprodukten passieren, wie bei Salmonellen. Oder durch Insektenbisse und Stiche, wie bei Mücken, die Malaria übertragen, oder Zecken, die Borreliose-Bakterien übertragen. Das neuartige Coronavirus ist wahrscheinlich von Fledermäusen auf den Menschen übergegangen. 100%ig sicher ist man sich darüber aber noch nicht. Fakt ist, gefährliche Zoonosen, die gab es schon lange vor Corona und die haben auch damals schon Krankheitswellen ausgelöst. Und sowohl Epidemien, die sich nur regional ausbreiten, als auch Pandemien, die sich auf der ganzen Welt verbreiten. Aber heißt das jetzt im Umkehrschluss, dass Epidemien und Pandemien eigentlich was ganz Normales sind? Im Prinzip ja. Epidemien, Zoonosen, Pandemien gab es eigentlich schon immer. Nur früher sind die nicht so aufgefallen, weil es gab weniger Menschen und die Menschen waren nicht so mobil. Heute leben aber fast 8 Milliarden Menschen auf der Erde und jeden Tag kommen ein paar 100.000 dazu. Auf der Website Worldometer kann man das sogar live mitverfolgen. Und dieses Bevölkerungswachstum bedeutet, dass mehr und mehr Menschen in Lebensbereiche vordringen, in denen sie vorher nicht aktiv waren und damit auch mehr und mehr in Kontakt mit Tieren kommen, die dort leben. Krankheiten haben es dann leichter, auf den Menschen überzugehen. Das passiert zum Beispiel, wenn Menschen Naturgebiete erschließen, um zu siedeln und zu bauen oder um Flächen für die Landwirtschaft zu nutzen. Das passiert aber auch, wenn Menschen in die Natur vordringen, um Wildtiere zu jagen und sie dann zu verkaufen. Die SARS-Pandemie 2002 wurde höchstwahrscheinlich durch infizierte Wildtiere auf einem Fleischmarkt ausgelöst. Und Fleisch ist hier das richtige Stichwort. Denn wenn es immer mehr Menschen auf der Erde gibt, dann muss auch immer mehr Nahrung produziert werden. Und die Mehrheit isst nun mal noch immer am liebsten Fleisch. Die Massentierhaltung macht es den Krankheitserregern aber total leicht. Die Tiere leben dort auf engstem Raum und diese Art der Haltung geht auf Kosten der Hygiene. Krankheiten können sich hier also schnell ausbreiten. Außerdem muss für viele Tiere auch viel Futter hergestellt werden und das wiederum führt dazu, dass Waldflächen für die Landwirtschaft abgeholzt werden. Wenn wir Menschen also immer mehr Raum einnehmen, viel produzieren und uns an der Natur bedienen, dann bringen wir ein natürliches Gleichgewicht durcheinander und wir laufen dann Gefahr, auf unbekannte bzw. abgeschottete Erreger zu treffen. Und auch die Tiere selbst haben dann natürlich keinen Schutz und keinen Rückzugsraum mehr und ein Kontakt mit den Menschen wird wahrscheinlicher. Das sieht man aktuell auch ziemlich gut am Klimawandel. Höhere Temperaturen sorgen zum Beispiel dafür, dass bestimmte Tierarten die Flucht ergreifen und in kältere Gebiete wandern. Die Tigermücke zum Beispiel kann gleich eine ganze Reihe gefährlicher Viren übertragen und wurde 2007 zum ersten Mal in Deutschland nachgewiesen. Dabei ist die eigentlich in tropischen oder subtropischen Gebieten verbreitet. Aber auch heimische Tiere, wie zum Beispiel Nagetiere, können sich durch mildere Winter besser ernähren und vermehren und das kann dann zu lokalen Epidemien führen. Das sind alles Folgen von unserem Verhalten und dann kommt ja noch ein wichtiger Aspekt dazu. Wenn es immer mehr Menschen gibt, dann rücken die natürlich auch näher zusammen. Gerade in großen, bevölkerungsreichen Städten steigt damit ein Ansteckungsrisiko. Außerdem sind wir so mobil wie nie zuvor. Man kann heute in wenigen Stunden andere Erdteile erreichen und damit auch Viren auf der ganzen Welt verteilen. Ein anschauliches Beispiel ist gerade erst die Europameisterschaft gewesen, wo man sehr schön zeigen kann, dass sehr viele Menschen
zusammen waren im Stadion, teilweise halt keine Schutzmaßnahmen eingehalten haben. Und es ist relativ klar belegt, dass zum Beispiel für finnische Fans, die in Russland unterwegs waren, dass die vermehrt positiv getestet worden sind, als sie nach Finnland zurückkamen, oder halt auch in Schottland, wo das aus dem Wembley-Stadion in London kam. Aus diesem Grund hat die Corona-Pandemie einige in der Wissenschaft auch überhaupt nicht überrascht. Aber heißt das jetzt, dass wir uns an Pandemien gewöhnen müssen? Also wartet nach Corona schon die nächste auf uns? Ja, das Risiko dafür ist schon groß. Also Atemwegsinfektionen, die über die Luft, über Aerosole übertragen werden, können sich rasch ausbreiten und haben daher natürlich ein großes Potenzial, sich zu verbreiten. Das heißt jetzt für Corona, aber für uns auch, wir werden die Viren wahrscheinlich nicht mehr so schnell los. Fakt ist, Corona ist nicht die letzte Pandemie, die wir erleben werden. Wir haben zwar viel gelernt aus dieser Zeit, aber um neue Ausbrüche dieser Art zu verhindern, müssen wir zwei Dinge tun. Wir müssen noch viel mehr forschen, um die Viren und Krankheiten besser zu verstehen. Und wir müssen unseren eigenen Lebensstil hinterfragen und uns für einen verantwortungsvollen Umgang mit der Natur einsetzen. Das ist ganz eng verknüpft mit der Frage der Nachhaltigkeit. Also wir müssen uns immer Gedanken machen darüber, brauche ich jetzt bestimmte Sachen wirklich oder rede ich mir es vielleicht nur ein, dass ich es brauche. Also sich Gedanken zu machen, dass man Ressourcen schont. Und ich habe eigentlich die große Hoffnung, dass, wenn ihr irgendwann in die Macht kommt, dass ihr es besser macht als wir.